Weiterlaufen oder hier wohin? Die 3 kommt, die 5 kommt, die 9 kommt, die 10, die 11, die 12. Wer gewinnt es? Einer macht es, einer schafft es, einer gewinnt es. Jetzt wird gewonnen. Tempo geben. Michelstadt, Darmstadt, Aschaffenburg, Bad Homburg, Main. Einer gewinnt es immer, einer macht es immer, einer schafft es immer. Jetzt geht es um den Sieg, jetzt geht es um den Gewinn, jetzt geht es um die nächste Auswahl. Die waren 7 an der Spitze. Die 3, die 9, die 5, die 3, die 9, die 5, die 10. Die 3, die 9, die 5, die 10. Tempo. Wer gewinnt das Ding, wer macht das Ding, wer schafft es, wer gewinnt es? Die waren 7, Michelstadt an der Spitze, an der Führungsspitze. Ja, Michelstadt ist Richtung Ziel unterwegs. Wer holt sich den Sieg, wer holt sich den Gewinn, wer macht das Ding, wer schafft es? Die 3 kommt, die 9 kommt, die 5 kommt, die 10 kommt. Tempo. Einer gewinnt hier vorne, einer macht es, einer schafft es. Jetzt geht es um den Sieg. Darmstadt kommt, Ottenberg, Tempo. Wer gewinnt das Match, wer macht es, wer schafft es, bis ins Finale. Wer schafft das Ziel und Darmstadt gewinnt! Habt ihr vorne So, jetzt noch ein